Hallo, ich bin Bettina und lese wieder aus Bettine von Arnims Goethes Briefwechsel mit einem Kinde aus dem dritten Teil, dem Tagebuch. Die Ammenburg. So nenne ich die kleine Wohnung, die gerade so groß ist, den einfachsten Bedürfnissen eines einzelnen Menschen in schöner, wohltuender Ordnung zu genügen. Sie ist mit roten Steinen oben auf eine mit samtenen Rasen bekleidete, kegelrunde Bergkuppe aufgemauert. Vor 3 Jahren stand sie noch nicht hier. Da war die Liebe der einzige Schutz gegen Wind und Wetter. Da kamen sie häufig zusammen, vom Frühling bis zum Herbst. Von Sonnenuntergang bis zu Sonnenaufgang lagen sie vom Mond belacht auf Blumenrasen zwischen silbernen Bergquellen. Im Winter rief ihn die Kriegstrompete. Armide blieb allein, aber nicht lange. Da kam Amor, das Kind. Sie legte ihn in die Wiege. Sie nährte es mit der Milch ihrer Brüste. Und noch ein anderes dazu. Für den Ammenlohn kaufte sie sich diesen Fleck und baute das kleine Haus und wohnt jetzt mit ihrem goldlockigen Bübchen hier oben, wo sie weit durchs Tal in die Ferne sieht und bei Windstille auch hören kann, wenn die Trommel sich rührt oder die Trompete zwischen den Felswänden schmettert. Vielleicht kehrt er zurück und erkennt an dem lustigen, bunt bemalten Schornstein, der auf das Häuschen gepflanzt ist, dass das freudige Liebesglück nicht in Reue zerschmolzen ist. Heute zogen wir nach einer anderen Burg. Sie liegt 4 Meilen entfernt. Ihre stolzen, wohlerhaltenen Türme streckt sie gen Himmel, als ob sie sie zum Schwur emporhebe. Man sieht sie schon von mehreren Meilen. Jede Viertelstunde macht sie eine andere Miene. Bald treten Wälder hervor, die sie umkleiden, bald weiche Hügel. Oft auch schwimmen Dörfer in den fruchtreichen Bahnen ihres langen und weiten Flurengewandes, die aber bald in seinen Falten wieder versinken. Wir waren alle beritten und zur Jagd gewappnet. Im Wald machten wir Mittag. Ein Fuchs wurde verfolgt, das hielt unsere Reise auf. Da wir ankamen, stieg der Mond zwischen beiden Türmen herauf. Wir aber ritten im finstern Tal durch die kleine Stadt mit holprigen Straßen. In einer großen Eisengießerei übernachteten wir. Am Morgen vor Tag eilte ich hinaus. Ich wollte meine Schöne, die Natur, noch mit verschlossenen Augen überraschen. Ich wollte sehen, wie sie auf dieser Seite, in dieser süßen Lage, sich ausnähme. O Freund, alle Blumenkelche voll Tauschspiegel. Ein Gräschen malt sich im Perlenschmuck des anderen. Ein Blümchen dringt sein Bild aus dem Kelche des Nachbarn. Und du... Und dein Geist, der Erquickende, was kann er mehr sein, was kann er anders sein als reiner Himmelstau, in dem sich alles in reinster Urschönheit spiegelt. Spiegel, tiefe, weisheitsvolle Erkenntnis ist dein Geist, in dem selbst du nur dich spiegelst, und alle Liebe, was der Menschheit durch dich angetan, ist Spiegel ihrer Idealität, reinsten, unverkümmerten Natur. Und nun kam ich von meinem Weg um die Burg, die ich 2-mal in beflügeltem Lauf, wie Pindar sagt, umkreist habe. Sie liegt auf runder, kurz begraster Kuppe, die Schafherde drängte sich wie ein Pelzkragen um ihre Zwinger. Ein blökender Pelzkragen. Ich hatte Brot bei mir, das ich unter sie teilte, wie Deutschlands Kaiser unter die Tiroler, aber sie drängten mich auch, wie jene den Kaiser, und schrien, mehr Brot, mehr Brot, bläh, bläh. Ich hatte keins mehr. Wie der Kaiser auch, ich war in Gefahr, umgerissen zu werden, wie er. Ich riss mich durch und im vollen Galopp den Berg hinunter, die ganze Herde hinter mir drein, mitsamt dem bellenden Hund kam ich am Fuß des Berges vor dem Wirtshaus an. Dort weckten sie die ganze Reisegesellschaft mit ihrem Geblök. Und ich sage dir, sie wollten mit Gewalt in die Wirtsstube. Ich musste sie zuriegeln. Ich glaub, der Bock hätte sie sonst mit seinen Hörnern aufgeklemmt. Ei, hätten's die Tiroler auch so gemacht, der Kaiser hätte Brot schaffen müssen. Die machten's aber wie der Schäfer, der blieb verdattert auf dem Berge stehen und sah seine Herde davon eilen. Du kannst 1000 Dummheiten in einen kleinen Raum einpferchen, wie der Schäfer die Herde, sagte der Bruder Franz, da er mich mit der nacheilenden Herde ankommen sah. Bis alle sich reisefertig gemacht hatten, ging ich in den Kuhställen umher. Das Gehöfte ist unendlich groß. Man könnte ein Vorwerk drin anlegen. Sie rufen von der entferntesten Scheune zur anderen mit einem Sprachrohr. Der Kuhstall inmitten bildet ein Amphitheater, ein Halbkreis von spiegelglatten Kühen,
an jedem Ende durch einen Bullen abgeschlossen. An dem Ende, wo ich eintrat, ist der Ochs so freundlich, zärtlich, dass er jeden, der ihm nahe kommt, mit der Zunge zu erreichen sucht, um ihn zu belecken. Er mute mich an in hohem Ton. Ich wollte ihn nicht vergeblich bitten lassen, musste mein Gesicht von seiner schaumigen Zunge belecken lassen. Das schmeckte ihm so gut, er konnte nicht fertig werden. Er verkleisterte mir alle Locken, die deine Hand immer in so schöne Ordnung streichelt. Jetzt beschreibe ich dir die Burg, aber flüchtig, denn wo ich nicht in Worten liebkosen kann, da verweile ich nicht lange. Sie ist besser erhalten wie alle anderen. Auch selbst die Gellenhäuser ist lange nicht so ganz mehr. Und ich begreife nicht, dass man keine Rücksicht darauf nimmt. Sie gehörte ehemals den Herren von Griesheim. Jetzt ist sie an die Grafen Stolberg gefallen. Die Burg ist in ihrem Hauptgemäuer noch erhalten. Nur innen ist manches eingestürzt. Der Söller ist noch ganz. Auf diesen kann man rund um die Burg gehen. Nach allen Seiten sieht man ins Fruchtland, das in der Weite wieder an anderen Burgruinen hinaufsteigt. So blüht und reift der ewige Segen zwischen den Gräbern und verlassenem Gemäuer, und der Mensch braucht nur sich einzufinden, so ist er auch da und umwandelt und umkleidet ihn. Die Sonne schmeichelt dem lieben Herrgott ab, dass er seinen Menschenkindern hundertfältige Ähren reifen lässt. Die Sonne und der Gott liebkosen einander, und dabei haben die Menschen gutes Spiel, und wer liebt, der stimmt ein in die Liebe Gottes, und durch ihn und in ihm reift auch der göttliche Segen. In der Kapelle stehen noch etliche Säulen mit ihren gotischen Kapitälen. Etliche liegen an der Erde, aber noch ganz erhalten. Eins, was ich dir nur unvollkommen hier abzeichne. Die Mondessichel hebt das Wappen in die Luft und bildet so das Kapitäl. Unter ihr zwei Drachen, die sich verschlingen. Die Leute sagten, sie haben goldene Schaumünzen im Rachen gehabt. So sind sie in einer alten Chronik verzeichnet. Ein anderes ist noch viel schöner. Ich wollte es auch abzeichnen, aber es war so kalt und feucht da unten. Rosen, wunderschön in Stein gehauen, bilden einen Kranz. Schlangen winden sich durch und strecken ihre gekrönte Köpfchen aus und bilden so einen zweiten Kranz. Es ist gar zu schön. Hätte ich's mitnehmen können, ich hätte dir's gebracht. Während ich's durchzeichnen wollte, kam eine kleine Schlange unter dem Gras hervor und richtete sich vor mir auf, als wollte sie zusehen, wie ich das Bild ihrer Ahnen nachzeichnete, und das erschreckte mich in der Einsamkeit, so dass ich mit einem Schauder davon eilte. In dem äußeren Burgtor sind noch die Türangeln, über dem innersten Burgtor auf dem Söller ist ein Steinherd mit einer kleinen Brandmauer umgeben, die wie eine Nische gebildet ist. Da haben sie das Pech glühend gemacht und durch ein Loch über der Mitte des Tores durchgegossen. Alles wurde betrachtet, beachtet, erklärt, zurechtgerückt. Noch manches blieb unerklärt. Die Verwunderung über vorige Zeiten und dass sie mit ihren Resten noch so derb in unsere hineinreichten, machte uns zu einfältigen Leuten. Ja, mir ward Angst. Diese alte, grobknochige Zeit könnte plötzlich über den Augenblick der Gegenwart kommen und ihn verschlingen. O Goethe, mir ist nur eins wichtig, mein Dasein in dir. Und nach diesem komme das End aller Dinge. Soll ich dich denn noch weiter mitnehmen auf meinen Streifzügen? Oder ist's genug der eingefallenen Mauern, der Wildnis, die alles überwuchert, des Efeus, der aus dem kalten Boden hervorsprießt, unermüdlich hinaufklettert an der öden Mauer, bis er die Sonne erblickt und dann gleich wieder hinabsteigt, mit weitreichenden Ranken nach der feuchten, düsteren Tiefe verlangt? Gestern war der Himmel blau, heute Rubinfarb und Smaragden, und dort im Westen, wo er die Erde deckt, jagt er das Licht im Safrangewand vor sich her aus der Schlafstätte. Einen Augenblick kann sich die sehnende Liebe ergötzen daran, dass die ganze Natur schlummernd saugt. Ja, ich fühl's, wenn die Nacht hereinbricht, dass jedes Würzelchen trinkt, in jedem liegt Begierde, Sehnsucht nach Nahrung, und diese Anziehungskraft zwingt die Erde, die ihre Nahrung nicht versagt, jedem lebenden Keim. Und so liegt in jedem Blumenhaupt schwärmende Begeisterung, die aus dem Licht der Sterne Träume herabzieht, die es umweben. Geh über einen Wiesenteppich in stiller, sternenflimmernder Nacht, da wirst du, wenn du dich herabbeugst zur Flur, die Millionen Traumbilder gewahr werden, die da wimmeln, wo eins oft vom anderen Eigenheiten, Farben und Stimmungen entlehnt. Da wirst du es fühlen, dass diese Traumwelt sich hinaufschwingt in den Busen des Beschauenden
und in deinem Geist sich als Offenbarung spiegelt. Ja, die schöne Blume des Gedankens hat eine Wurzel. Die saugt aus dem warmen, verborgenen Boden der Sinne ihre Nahrung und steigt aufwärts zum göttlichen Licht, dem sie ihr Auge öffnet, und es trinkt und ihm ihren Duft zuströmt. Ja, die Geistesblume ersehnt sich die Natur und die Gottheit, wie jede Erdenblume.